Hallo liebe Leute, ich mache mal wieder ein Video über Slime. Wartet. So, jetzt ist es besser in der Kamera. Ich werde mal wieder ein Slime mit den Sorten machen, die ihr kennt. Oh, hab die Schere und vergessen. Okay, wartet kurz. Ja, mit den gleichen Sorten machen. Ja. Wait. Wartet. So, wieder Peel-Off-Masken. Ach ja, ich mache wieder ein Slime mit... Oh, man sieht nicht so sehr hardcore gerade. Ich mache mal wieder einen Slime mit... Wie hieß das nochmal? Taschentüchern, ja, mit Taschentüchern. Und wisst ihr, warum ich das mache? Es gibt in der Schule, also ein Mädchen hat erfahren, dass ich einen Slime-YouTube-Kanal habe. Und deswegen will sie jetzt einen Slime haben. Danach habe ich ihr gesagt, ich kann dir ja diesen Taschentücher-Slime machen. Und direkt in dem Moment, als ich ihr erzählt habe, dass das so eine Butterschleim-Konsistenz bekommt, hat sie zugestimmt, dass sie das möchte. Okay, ich werde jetzt dieses Taschentuch hier auseinanderschneiden. Hab keinen Bock, euch das zu zeigen. So, hab das gleiche wieder gemacht. Jetzt tue ich das wieder hier rein. Oh nein, das Slime wird rot gefärbt. Warte, ich mach das nicht. Okay, jetzt umrühren und wieder das Gefühl haben, dass es nicht funktioniert. Und dann vom Licht geblendet werden und einsehen, dass es doch funktioniert. Tja, ich habe hier noch ein paar Stückchen nicht geschnitten. Die könnte ich jetzt schon mal schneiden. So, habe die hier gerade geschnitten. Die kommen jetzt auch hier rein. Das letzte Video, also das letzte Mal, wo ich einen Slime mit Taschentüchern gemacht hatte sehr, sehr lang gedauert. Ich tue gerade Kontaktlinsenlösung rein. Jetzt tue ich Natron drauf. So, jetzt gerade im Moment zeigt es keine Reaktion. Okay, doch. Im Gegensatz zu gerade hat es so ein klebrigeres. Wird es so klebriger und zieht so ein bisschen schon sogar Fäden. Aber nicht ganz schnell. Aber nicht ganz. So. So, jetzt hat es angefangen. Kontaktlinsenlösung verträgt es ein bisschen mehr. Ach ja, Leute, wisst ihr was? Findet ihr das nicht auch hässlich mit diesem Artikel 13? Das hat mich zerstört, als ich das gehört habe.
Das hat mich sehr, sehr zerstört. Ich habe so schlechte Laune gekriegt. Wenn ihr mich in dem Moment gesehen hättet, dann wäre ich zwar ausgerastet, weil so Leute plötzlich sagen, da ist, wenn ich so erkannt werden würde auf der Straße, was ich eh nie tue, was eh nie passieren wird. Das wäre richtig schön, aber Artikel 13, oh mein Gott. Die Leute, ich glaub's nicht. Warte, Rasierschaum muss da auch wieder rein. Oh shit. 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 Ach ja, ich hatte über Artikel 13 geredet. Ich finde das sehr, sehr schlimm. Ich wurde so sauer. Mein Kanal hat nicht mal angefangen mein Kanal hört auf, bevor es angefangen hat. Das ist sehr gemein. Und es werden sogar neue Kanäle nach heute noch gemacht. Und die werden zwar alle 100-mal beliebter sein als mein schlechter Kanal, aber trotzdem ist das für mich auch nicht so, als würden die anfangen. Die werden also auch aufhören, bevor sie angefangen haben. Ich finde das so traurig. So schöne Slime-YouTube-Kanäle, die so neu sind, hören auf, bevor sie angefangen haben. Und nur wegen Politikern, die so etwas gemacht haben. Die entschieden haben, dass YouTube selbst diese Sachen zahlen muss und all das. Das wird diese Maschine und so. Am Anfang war das ja ganz okay. So, es würde nicht so sein. Es würden trotzdem YouTube-Kanäle geben und so, ne? Aber das Schlimme ist, jetzt ist es nicht mehr so. Jetzt wird es einfach gar keinen YouTube-Kanal geben. Ich finde das so traurig. Jetzt wird es... Ich werde nicht genug von YouTube kriegen. Ich habe so wenig Zeit mit schönen YouTubern. Ich will die Namen jetzt auch nicht nennen, weil das auch wieder mal Werbung wäre für größere YouTube-Kanäle. Also, falls ihr euch gefragt habt, warum ihr nicht gesehen habt, wie ich Rasierschaum und so reingetan habe, so Rasierschaum und so, da hatte ich auch gar nicht vor, dass ihr das seht von Anfang an. Aber wieso ihr das nicht zu sehen bekommen habt, ist, weil... Also ich habe das ja mit Taschentüchern bedeckt, so, ne? Damit ihr das nicht so seht. Damit man die Marke und so nicht seht, weil ich einfach nur Angst hatte, dass das Video gesperrt wird. Gesperrt wird, auch noch bevor es hochgeladen wird. Außerdem, findet ihr das nicht auch hässlich? Mein Gott, so Gaming-YouTube-Kanäle. Oh mein Gott, das wird das Ende von all dem sein. Ich könnte jetzt gerade heulen, ne? Aber tue ich nicht. Weil ich finde das einfach nur... Ganz ehrlich.
Das ist echt das Schlimmste, was ich von YouTube gehört habe. Und davor habe ich noch nie so etwas Krasses gehört. Das ist das Schlimmste von allem, was ich jemals auf der Welt so mitbekommen habe. Okay, das ist nicht das Schlimmste. Was ist das? Das ist echt so schlimm, ne? Weil ich bin so ein Fan von YouTube. Ich bin ein Fan von Handys, von Tablets, von all dem. Und diese Videos werden alle nicht mehr existieren. Und ich bin ein großer Fan von Handys. Ich würde normalerweise jetzt so Handynamen nennen. Welches bla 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 und welches bla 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 Handy. Aber tue ich nicht mehr, weil mir diese Sache mit Artikel 13 einfach zu sehr Angst gemacht hat. Und falls ihr dieses Video überhaupt gucken werdet, dann gebt einen Like da und zeigt das Video auch bitte anderen. Und diesmal ist